Chat, ich hätte hure Bock, mal Gaming-Streams zu machen. Ich hätte wirklich Bock. Also Chat, das ist eine gute Sache, mal zum Diskutieren kurz. Ich hätte wirklich Lust, Gaming-Streams zu machen. Aber momentan liegt es bei mir einfach nicht drin, weil ich habe einfach, erstens, ich habe mein PC hier, den ich hier habe. Er ist einfach nicht mehr genug gut. Also der PC, den ich hier habe, der langt einfach nicht mehr für wirklich zu gamen. Also das langt einfach irgendwie nicht mehr. Aber sonst hätte ich wirklich grundsätzlich Bock, Gaming-Sachen zu machen. Das hätte ich wirklich Bock drauf. Und auch Gaming-Videos zu machen. Also nicht so von den Livestreams und so, irgendwelche Highlights und so, irgendwelche Highlights upzuladen oder so, das wäre wirklich sehr, sehr geil. Das hätte ich wirklich Bock. Aber eben, Gaming-Videos, bei mir würde dann wahrscheinlich so Stuff kommen, wie zum Beispiel vielleicht jetzt gerade, vielleicht Valorant, ich weiß nicht, wie gut man das Game würde passen. Vielleicht Valorant, Fortnite bin natürlich auch immer drin gewesen, natürlich Warzone. Da würde ich auch ein bisschen mehr gamen. Also weißt, dann würde ich auch ein bisschen mehr Game, ein bisschen mehr zocken. Weil momentan game ich überhaupt nicht, ich habe keine Zeit. Also neben den Streams, neben den Videos, neben der Uni habe ich keine Zeit mehr für irgendwie zu gamen. Wirklich momentan gar keine Zeit zum Gamen. Aber wenn ich sozusagen das würde integrieren mit den Videos, also sagen, die Zeit ist auch in dem Sinne nützlich für YouTube, weil da kann ich gleichzeitig auch noch sozusagen Gaming machen und gleichzeitig Content haben für meinen Kanal, wo ich da sowieso Bock habe. Dann würde ich das gerne miteinander verbinden. Das wäre wirklich sehr, sehr geil. Also das würde ich sehr, sehr gerne haben. Aber eben mein PC, der schafft das momentan nicht. Also momentan ist der PC einfach zu wenig stark, für dass ich noch gamen und gleichzeitig parallel zu streamen. Das wäre geil, wenn ich da vielleicht im Sommer etwas ändere, aber momentan kann ich auch noch nichts daran ändern. Nicht, weil ich vielleicht kein Geld habe. Ich glaube, Geld, ich könnte das sicher zusammenkrauen, das Geld. Das Problem ist momentan, sicher zuerst einmal kommen Prüfungen. In der Uni kommen zuerst mal Prüfungen und dann ich sowieso noch mal darüber schnacken, dass es ein bisschen knapp wird in der nächsten Zeit mit Videos, mit so vielen Videos und so weiter. Also eventuell gibt es in der nächsten Zeit ein bisschen weniger Videos. Auf dem Zweitkanal vor allem, auf dem Hauptkanal probiere ich noch jede Woche ein Video upzuladen. Da probiere ich wirklich. Aber eben, wenn es geht, dann bin ich auf jeden Fall noch weiterhin sehr aktiv, aber wenn es nicht klappt, kommt halt natürlich die Uni geht natürlich vor. Weil das ist sozusagen mein Job, obwohl ich das da, das mache ich hure gerne. Wenn ich ganz ehrlich bin, wenn ich das Ganze hauptberuflich könnte machen, wenn ich das könnte machen und dabei genug Geld könnte verdienen, für das beruflich zu machen, ey, ich sage euch ehrlich, das wäre das Allergeilste. Klar, wollte ich meine Ausbildung und so fertig machen. Jetzt wahrscheinlich den Winter habe ich dann bald den Bachelor, muss noch Bachelorarbeit machen und so. Aber wenn ich das habe und wenn sich irgendwie die Möglichkeit ergibt, zu sagen, ja, das machen wir jetzt mal ein halbes Jahr oder so, wie der Adi Totoro das ja momentan macht, der macht ja momentan ein halbes Jahr oder ein Jahr nur YouTube. Er wohnt ja daheim bei den Eltern, so geht das noch easy. Aber es wäre wirklich geil, also es wäre wirklich sehr, sehr geil, wenn man könnte sagen, ja, ich mache mal ein halbes Jahr einfach nur mit YouTube, konzentriere mich wirklich nur auf das. Und dann würde es sehr, sehr cooler Shit kommen, weil ich darf nicht vergessen, ich mache nebenbei noch, ich bin ja Medienkommunikation mit BWL im Nebenfach, das geht natürlich vor. Ich darf nicht vergessen, ich studiere ja eigentlich hauptsächlich noch. Und dass ich so einen Output habe, klar kann ich auch ein bisschen Corona zu verdanken momentan, aber dass ich so einen riesigen Output habe, das ist auf jeden Fall nicht selbstverständlich. Also das kann nicht jeder, der studiert. Und ja, klar muss ich die ganze Zeit ein bisschen hustlen und ein bisschen Gas geben, aber ich sage noch sehr ehrlich, ich mache so gerne. Also so jetzt am Abend ein bisschen chillig her sitzen, so ein bisschen zu streamen, mit allen ein bisschen zu schnurren, ein bisschen zu diskutieren, hier mit dem Chat. Ey, das finde ich hure geil. Und darum, ich würde es extrem feiern, wenn ich das könnte irgendwann einmal hauptberuflich könnte machen. Ja, dürft natürlich nicht vergessen, ich habe 10 Jahre auf dem Bau gearbeitet davor noch. Ja, nee. Ja, YouTube macht mir wirklich Spaß. Aber es gibt natürlich Zeiten, wo es mehr Spaß macht, es gibt Zeiten, wo es weniger Spaß macht. Kannst ja lernen und streamen, ja, moin wahrscheinlich. Kurz und knapp kann ich noch sagen, einfach eben, ich hätte sehr, sehr gerne mehr Gaming-Streams, mehr Gaming-Streams, aber auch Gaming-Videos. Ich war ja früher Gaming-Kanal und habe früher nur Gaming gemacht. Vor allem dann Minecraft und eben Fortnite-Videos habe ich dann hure gerne mir reingezogen. Jetzt zwar nicht mehr so, jetzt zwar ist nicht mehr so Minecraft, nicht mehr so im Minecraft-Hype drin, aber oh, im Fortnite-Hype, sorry. Aber hätte ich gleich noch Bock auf das ganze Gaming-Stuff. Also und noch Geiles so zu editieren, witzig zu schneiden und so, das hätte ich wirklich sehr, sehr Lust drauf. Und jetzt momentan eben, könnt ihr vielleicht auch noch erwarten, dass auf dem Hauptkanal, aber auch auf dem zweiten Kanal vielleicht in der nächsten Zeit nicht mehr ganz so viel Stuff kommt, wie jetzt in der letzten Zeit gekommen ist. In der letzten Zeit war ja wirklich geisteskrank gewesen, was da alles gekommen ist an Sachen von mir. Ich habe noch nie so viele Videos so rausgehustelt wie in der letzten Zeit. Wirklich ganz, ganz wild gewesen. Ganz, ganz geil gewesen, was ich in der letzten Zeit alles auch machen, YouTube-mäßig. Und ich fühle es extrem. Ich fühle es wirklich extrem. Aber eben in erster Zeit eventuell ein bisschen weniger schulbedingt. Genau. Und hoffentlich schaffen wir da Prüfungen und geht gut durch. Und ja. League of Legends anfangen zu spielen. Digga. League of Legends ist gar nichts von mir. Gar nichts von mir. Wirklich nicht. League of Legends ist wirklich überhaupt nicht meins. Zack, da bin ich wieder. Leute, ich heiße Mark AH, schön, dass ihr mich alle begrüßt. Hey, Adi, moin! Habt ihr mich nicht gehört vorhin? Nein, sicher Was? Nicht, nein. Ich bin schon lange da drinnen. Mein Mikrofon ist wieder komplett verkackt. Ah, lol. Nein, habe ich absolut nicht gehört. Ey, ich habe vorhin den Stream offiziell viermal falsch gestartet. Nice. Ja, Aber du bist nicht mehr live, oder wie? Doch, jetzt bin ich live. Ah, nee. Bin ich live, Leute? Doch, doch. Doch, Oha, doch, du hast doch. 216 Zuschauer. Aber ey, Wir machen jetzt ein kleines Rätsel. Oh, ein Und Rätsel, ja, was? Ja, und zwar kann sich jetzt einer von euch beiden Spende auf meinen Nacken in seinem Stream gönnen. Oh, Ja. Also es wird nur eine kleine Spende, wo ich glaube, auf meinem Kärtchen zum Schicken wirklich absolut nichts drauf. Also eben, wenn, aber es muss wirklich genau das Richtige sein, wenn jemand von euch erratet, was für ein Getränk das ich jetzt gerade trinke, dann bekommt eine Spende. Okay. Und ein kleiner Tipp, ein kleiner Tipp, es ist nicht ganz etwas, was ich häufig trinke. Oh, Okay, oh, ich oh, weiß es, Zähne, Zähne. Nein, warte, ich weiß es noch nicht. Ich muss noch überlegen. Ich habe Angst. Ich weiß es. Scheiße. Chat soll auch raten. Ey, Chat, ratet mal, was der Marc am Trinken ist. Gebt mir mal Tipps. Was ist der Marc jetzt gerade am Trinken? Ich weiß es nicht. Okay, ich sage jetzt so, wir sagen gleichzeitig, wir sagen gleichzeitig. Okay. Nee, aha, ja, gut, ja. Ah. Bist du ready? Ja, bin ready, ja. Ich könnte eh nicht gleichzeitig Gut. sagen, das schafft ihr niemals über den Okay, Stream. 3, 2, 1. Bier. Rivella. Bier. Rivella. Der Marc trinkt nicht oft Bier. Er trinkt nicht oft Bier. Sag mir nicht, du trinkst jetzt Bier, Marc. Ah, Jungs. Also ich muss euch enttäuschen. Also der Adi muss ich enttäuschen, weil es ist kein Bier. Der Maelo, der wäre natürlich stolz auf mich, wenn es kein Bier wäre. So, aber es ist auch kein Rivella. Es Oh. ist leider. Aber wir Das müssen ist leider- weiterraten, oder? Wir müssen Hä? Nein. Doch, wir müssen Also, ja, okay, weiterraten. doch, ihr dürft, ja, dreimal raten, wenn wir dreimal Ja, raten. spannend musst du ja nicht machen, aber weiterraten. Also, ja, also, dreimal dürft ihr raten. Okay, dreimal raten. Chat, hey, Du musst mir einen Tipp geben. Aber etwas, musst was du Ja, nicht nein, wenn oft ihr dreimal dürft raten, dann darf ich keinen Tipp geben, Alter. trinkst. Etwas, was du nicht oft trinkst. Sonst. Also, Safe. es ist ein koffeinhaltiges Getränk. Das ist eigentlich schon ein huere Tipp, Alter. Okay, ich weiß es, ich weiß es. Ich Eben weiß es. 3, 2, 2, 1, 1. Caffe Latte. Cola, Cola, Cola. Caffe Latte. Nein, Also, fuck, es ist Kaffee, es ist ein Kaffee, es ist ein Kaffee. Leute, Caffe Latte ist leider falsch, weil das ist etwas, was ich noch häufig trinke. Arschloch. Der spendable Boss. Was hast du gesagt, Adi? Ich habe gesagt, es ist Cola. So ein Ding. Ah, das ist leider auch falsch. Okay. Was hat noch Koffein drin? Ja. Leute, was hat noch Koffein drin? Also, Sag mir mal. vielleicht ist das, ich trinke es nicht so oft, ein bisschen irreführend. Ich trinke das spezifische Getränk nicht oft, aber die Art von Ja, Getränk ich weiß was, ich trinke weiß was, ich weiß was. Ich sag jetzt entweder das Monster oder es muss ein Red Bull sein. Es muss ein Red Bull sein. Nein. Ich sage es Rockstar. Ah, das ist leider beides wieder falsch. Das leider ist beides so. wieder falsch. Ist es einfach ein klassisches Monster, wenn es das Monster ist? Nein, wenn es ein Monster wäre. Nein, Nein, Monster. Da lebt Was, der Marc jeden lebt Tag, vom Digga. Monster. Was? Jeden Tag, Alter. Digga, du lebst in Monster. Wenn wir letztes Jahr auf der Reise waren, nur Monster, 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 ganz Er Monster. lebt in Monster. Nur an dem einen Tag, Nein, wo nein, wir von nein. Amsterdam sind heimgefahren. Dort habe ich viel Monster getrunken. Dort hast du Monster, irgendein so ein Hash Brownie und ein hure Bier den ganzen Tag. Am Abend hast du. Ja. Am Abend, ja, sind Sachen passiert, die Am man Abend dann ist schön eventuell nicht mehr gewusst. Warte, warte. Es ist ein Energy, oder ein Okay, warte. Energy, muss ich ja dir trinken. Folg! Es ist ein zuckerfreies Getränk und es ist Ah, ich weiß, was es ist. von einer Marke oder beziehungsweise von einem Laden, wo der Milo schon Videos hat drüber gemacht. Vom Lidl. Okay, warte. Budget Energy. Migros Budget, M-Budget. Stopp, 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 stopp. Jetzt, okay, einer von euch muss jetzt noch umentscheiden. Migros oder Coop. Und der, der es dann richtig hat, dem spende ich. Wir müssen jetzt roten. Also ich sage mal etwas, ich sage es mal so, Warte, jetzt, sag du mal die. Ich bleibe bei einem Budget. Du bleibst bei M-Budget, okay. Dann, ja, dann muss ich auf Coop Adi, gehen. also du kannst, wenn du hure sicher willst gehen, kannst du auch auf einem Budget gehen und dann könnt ihr irgendwie Schere, Stein, Papier machen, ein virtuelles. Ja, dann ist es wahrscheinlich das, Mann. Ja, Ey, ich vielleicht geh auch nicht. auf Coop. Ich Vielleicht geh tun ich auf auch Coop. nur, vielleicht tun ich dann auch nur kitzeln. Nein, es ist, aber ich sag Coop, Digga, Coop, komm, let's go. Kappa. Es ist tatsächlich ein Migros-Budget. Sugar-Free Energy. Ja, Mann! Sugar Free. Ja, aber ich hab gewusst, du bist der Migros-Don. Ich hab schon gewusst. Ja, eben, darum, die, die im Chat Migros haben geschrieben, die haben mein Herz erwähnt, weil die wissen genau, dass ich mal gesagt habe, ich bin ein Migros-Kind. Das sind wahrscheinlich Privatchat-Podcast-Zuhörer, die Ehren. One.